Von der Schweiz bis nach Japan mit dem Velo. Und das ohne Erfahrung über 2 Jahre lang. Welcome to my life. Vorstellen, ich bin über 300 Kilometer durch die Wüste gefahren und dort hat es einfach nichts gehabt. Weder eine Tankstelle, ein Haus, gar nichts. Nur Kamel und Sand. Und auf einmal, wumm, sehe ich Dubai vor mir. Hey, ich bin durchgedreht. Einer der schwersten Momente für mich auf dieser Reise war, wo ich bewusstlos auf dem Strassenrand in Indien aufgewacht bin und ich gewusst habe, dass ich am Tod in die Augen geschaut habe, es jedoch noch nicht so weit war für mich. Ich schwöre, haben mich schon angehalten, aber nur zum Bilder und Videos machen. Hure Wichsers. Bro, da bin ich verreckt, man, 45 Grad. Ja, zum Sterben, man, am Fahren. Und die so: "Stop, stop! Picture, picture!" Ich kann es jetzt nicht machen, den indischen Akzent, aber du weißt, wie ich meine. Und ich so: "Lass mich in Ruhe, Mann. Nicht mehr." Wir alle kennen eigentlich die Vorurteile über gewisse Länder, wie zum Beispiel Irak, Pakistan. Das ist mir genau gleich gegangen. Als ich dort durchgefahren bin, konnte ich nicht glauben, was für krasse Erfahrungen ich dort machen durfte. Und zwar.